Im Freiberger Tivoli ging es endlich wieder volksmusikalisch rund. Der beliebte Sänger und Moderator Stefan Ross war mit seiner immer wieder Sonntagstour zu Gast in der Silberstadt und begeisterte gemeinsam mit weiteren Musikern das Publikum. Darüber hinaus fand er noch Zeit für einen lieben Gruß an seine Fans. Habert Ehre, liebe Freiberger und Freibergerinnen, hier ist euer Stefan Ross. Immer wieder sonntags und heute immer wieder samstags in Freiberg. Also ich grüße euch ganz, ganz lieb, macht es gut, bleibt gesund, euer Stefan Ross. Servus.